Marchesi und Morgenholt sind also die einzigen, die Kenntnis von diesen Algorithmen hatten. Nun, Morgenholt ist tot und Zerkesi hat was mit einem geheimnisvollen Unbekannten zu tun, den wir nicht kennen. Dvorak. Morgenholt und Zerkesi sind Freaks, keine Terroristen. Vielleicht ist dieser Dvorak ja nichts weiter als ein Strohmann. Hey, hier wird's grad spannend. 2:0. Die Yankees im achten Inning. Akira Watanabe bereitet sich auf den Wurf vor. Er konzentriert sich. Das war doch kein Zufall. Mach dich auf den Weg zum Big Apple. Bruce Morgenholt und Abrahim Zerkesi arbeiteten gemeinsam im UN-Komitee-Projekt Watson, dem es gelang, Macys Kernels zu knacken. Sie waren es, die die 1024-Verschlüsselung entdeckt haben. Die Nachrichten, die du in der MCAS-Bank gefunden hast, waren nach genau diesem System verschlüsselt. Wenn dieser Dvorak IV-Algorithmen in die Finger bekommen hat, die auf Macys Technik basieren, dann stecken wir gehörig in Schwierigkeiten. Seit wir den Kerl mit der ganzen Fisher, seit etwa einer Stunde ist in Manhattan die Nationalgarde im Einsatz. Ich fühle mich gleich viel sicherer. Pass auf, wo du hinschießt, Sam. Diese Jungs haben keine Ahnung, dass du dort bist. Die werden sofort auf dich feuern. Töte keinen. Ich wiederhole, töte keinen von ihnen. Ich werde mir Mühe geben. Gut. So, wir dürfen also keinen von der Nationalgarde töten, weil das sind ja im Grunde Verbündete. Aber wir dürfen die Typen K.o. hauen. Das hat er wieder nicht gehört. Aber es kommt eh von den Lords. Oh, das hat er mitgekriegt. Ruhig bleiben. Wir gehören zum selben Team. Mann, wer sind Sie? Ich bin das Monster in deinem Kleiderschrank. Und ich werde dich weiterschlafen lassen, sobald du mir verraten hast, wie viele Männer hier draußen sind. Es sind acht in unserer Gruppe, aber auf dem Dach sind noch mehr. Wie viele? Ich habe keine Ahnung. Ich schwöre es. Danke vielmals. Nichts. Burm, haut's bloß ab. Das is ja grad noch gut gegangen. So, pass auf, wir nehmen mal die Pistole. Wo sind eigentlich unsere Ziele? Begeben Sie sich in Zerkesis Penthouse im Nachbargebäude. Greifen Sie auf Zerkesis Server zu und stellen Sie fest, wer Dvorak ist. Ach, da haben wir Lampen. Ja, was passiert denn, wenn die Lampe jetzt zufällig ausfällt? Das Licht ist hinüber. Wenn uns jemand das Leben schwer macht. Mal sehen, wie weit er damit kommt. Da ist nichts. Chef, hau ab. Ja, ich glaub, das war's. Das, glaub ich, war's. Warum geht der grad in unsere Richtung? Das Licht ist hinüber. Wenn uns jemand das Leben schwer macht. Mal sehen, wie weit er damit kommt. Dieses Mal bin ich mir sicher, dass ich etwas gesehen habe. Ja, bleib wachsam. Da hat er was gesehen. Man kann nie vorsichtig genug sein. Da ist nichts, nichts. Aber Mann, vergiss einfach, was passiert ist. Verdammt, jetzt macht er. Macht er auch noch nicht. Gibt's das? Ja, die sind sehr aufmerksam, die Herren. Du lässt dich nur verrückt machen. Vielleicht noch ein bissel nachhelfen. Solang er nicht wieder so Fackel macht. Scheißdreck. Was zum Teufel geht hier vor? Könnte schwören, dass da was war. Mann, du machst mich ganz irre. Oida. Was treiben denn die da? Was war das? Ich glaube, ich hab's auch gesehen. Gefällt mir gar nicht. Ich hab mir grad den Fuß gebrochen. Aber zumindest können wir vorbeieilen. Ich bin mir sicher, dass hier nichts ist. Ach, da ist noch einer. So, wir müssen nämlich da rein. So, seht ihr, dann sind wir schon mit dem umgangen. Da ist der Nächste. Was treibt der da? Fischer, sieht so aus, als würden die Jungs von der Nationalgarde versuchen, die Stromversorgung des Aufzugs wiederherzustellen. Mit ihm kommst du vermutlich am schnellsten nach oben. Na, mal sehen, ob die mir eine Freifahrt spendieren. Du wirst verdammt lange klettern müssen, wenn du es nicht schaffst. Das befürcht ich auch. So, sind wir da allein? Wie sieht es mit dem Aufzug aus? Nichts hier. Er funktioniert in ein paar Sekunden wieder. Beeil dich gefälligst. Wir müssen unsere Ausrüstung aufs Dach bekommen. Ich mach ja schon so schnell ich kann. So, jetzt werden wir mal mit dem Herrn reden. Ist da noch einer? Ich will dir nicht wehtun. Wer sind Sie? Moment mal. Ist das eine Art Übung? Oh Mann. Hey Leute, der Knabe weiß, dass es eine Übung ist. Wer hat denn da wieder die Klappe nicht halten können? Hab's doch gewusst. Verstanden. Okay, ja. Gut, mein Freund. Jetzt tu mir den Gefallen und spiel ein wenig mit. Name, Dienstgrad, Kennnummer. Corporal Stan Donlon. 2428996. Hast du mir sonst noch was zu sagen? Nein, Sir. Guter Junge. Was? Ich soll zum Nächsten gehen? Gut, Roger. Was? Ah ja, ich frage nach. Die Zentrale will wissen, wie viele hier noch auf dem Dach sind. Zwei auf dem Dach, Sir. Dann noch zwei in einem Hubschrauber, die auf dem Weg sind. Danke. Wegtreten. Gut, das wissen wir. Und somit können wir mal in den Aufzug steigen. Wenn möglich unbemerkt. So, wir müssen nach oben. Und der hat irgendwas gelabert von einem Hubschrauber. Da bin ich mal gespannt, ob wir auf einen Hubschrauber treffen. Moment, das machen wir mal weg. Und die Herren Hubschrauber. Moment. Moment, da is noch einer. Schadet wohl nicht, wenn ich meine Augen offen halte. Eben. So, den blasen mer jetzt gleich mal aus. Der is aa gesessen. So, also ich hör en Hubschrauber. Da is er. Vielleicht gar nicht so gut, wenn wir da so rumballern. Und sie suchen bereits. Ach, der hat Taschenlampen. Die bringen mir aber gleich nimmer so viel. Nichts zu sehen. Der is schon zusammengefallen. So, pass auf, da is noch einer. Wo is denn der zweite hingekommen? Objekt wechseln, was denn? Mach das verdammte Licht an! Kannst du nicht einfach nur das verdammte Licht anmachen? Ach so, da hinten kann man rundum gehen. Da ist nichts. Da ist einfach nichts. Verdammt, ich hätte es schwören können. Und jetzt? Der kommt mit seiner blöden Fackel. Ich will nach Hause. Das is sehr riskant, was wir da treiben. Aber hat was gebracht. Das war nämlich der zweite. Und dann haben wir grad noch einen so einen Herrn. Und der is auch hingefallen. So, und wir müssen jetzt halt, ich mein einmal da hinten weiter, wenn ich mich recht erinnern kann. Und dann müssen wir schon beim Penthouse drüben sein von Zherkesi. Fischer, unseren Satellitendaten zufolge bist du in Zherkesis Gebäude angelangt. Es gibt Baupläne der Etagen unter dem Penthouse und des angrenzenden Gebäudes. Haben wir die Pläne oder irgendwelche Blaupausen als Datei zur Verfügung? Ich setze Grim darauf an. Aber bei dem Stromausfall. Schon verstanden. Ich werde sehen, ob ich irgendwelche Pläne finden kann. Gute Idee.